Es ist Sommer 2017. Es herrscht etwas Funkstille zwischen mir und Lars. Und eines Tages bekam ich eine Nachricht auf Snapchat. Und er schreibt: Hey Bro, ich habe jetzt eine Freundin. That's it. Und dann kam plötzlich dieser eine Tag, als Lars so meinte, dass er nach Österreich zieht. Und für den ersten Moment dachte ich nur so: Junge, was ist nur los mit dir? Muss ich mein Adoptivkind jetzt einfach alleine gehen lassen? Ihr beide wart von Anfang an schon so verdammt süß und seid es immer noch. Verliert euren besonderen Funken nie. Auf eure Hochzeit. Prost! Ambra, vor etwas mehr als 6 Jahren habe ich dich in Italien kennengelernt. Es hat sofort gefunkt, auch wenn ich das zuerst nicht wahrhaben wollte. Du warst 16 und ich 19. In meinen Augen war der Altersunterschied einfach zu groß. Natürlich fand ich dich attraktiv. Ich meine, sieh dich an. Ich bin nur nicht damit klargekommen, dass du jünger als mein kleiner Bruder bist. Also habe ich versucht, meine Gefühle für dich zu unterdrücken. Allerdings erfolglos. Jeden Tag und mit jeder Konversation ist meine Liebe für dich noch größer geworden. So groß, dass ich zu dir nach Österreich gezogen bin. Du hast mein Leben komplett auf den Kopf gestellt und dafür liebe ich dich. Du hast es geschafft, dass ich mich sicher gefühlt habe. Ich konnte einfach ich selber sein. Es gab nichts, was ich dir nicht anvertraut hätte, weil ich noch nie zuvor einen Menschen mit so einem guten Herzen getroffen hatte. Alles, was du tust, tust du immer mit Leidenschaft und mit vollem Einsatz. Ich glaube, es gibt nichts, was du nicht schaffen kannst. Und ich bewundere dich dafür. Ich verspreche dir, dass du nicht immer alles 1000-mal sagen musst und dass ich den Müll sofort rausbringen werde. Ich verspreche dir, dass wir gemeinsam alles schaffen können. Und ich verspreche dir von ganzem Herzen, den Rest meines Lebens mit dir zu verbringen. Denn ich liebe dich mehr als alles andere auf dieser Welt. Wochen, bevor ich dich kennengelernt habe, saß ich, nachdem ich mir mal wieder einen romantischen Teenie-Film angeschaut habe, vor dem Fernseher und habe mich kopfschüttelnd darüber lustig gemacht, wie unrealistisch diese Jugendlieben in den Filmen doch immer sind. Doch keinen Monat später traf ich dich. Einen Schweizer in Italien im Urlaub am Meer. Und auf einmal habe ich die kitschigste und unrealistischste Liebesgeschichte selbst durchlebt. 2 Jahre Fernbeziehung und dann ziehst du nach Österreich, wo wir 2 Jahre in meinem 13 Quadratmeter großen Kinderzimmer wohnten, bis wir in unsere erste Wohnung gezogen sind. Ich habe echt meinen Märchenprinzen gefunden und ich wünsche mir nichts mehr, als dass unsere Liebesgeschichte für immer so weitergeht. Du siehst in allen Menschen das Gute und in allen noch so negativen Situationen siehst du immer das Licht am Ende des Tunnels und gibst niemals auf. Ich verspreche dir, immer für dich da zu sein und dass du immer auf mich zählen kannst. So wie du mein Fels in der Brandung bist, will auch ich für immer dein Fels in der Brandung sein. Ich verspreche dir, dass ich dich immer unterstützen werde, in allem, was du machst. Ich verspreche dir auch, dass ich mein Bestes geben werde, abwechslungsreichere Musik zu spielen und nicht die gleichen 5 Lieder 2 Wochen in Dauerschleife zu hören. Ich verspreche dir, dass das Leben nicht an uns vorbeizieht, sondern dass wir jede Minute unserer gemeinsamen Zukunft auskosten und genießen. I see you now with you. You'll never be the same.
down on my heart and took it back to the start. I found a way for you where there once was none. Niemals einen Zweifel daran gehegt, dass ihr beide euren Weg gemeinsam meistern werdet. Ambra, du bist unser quirliger Stern. So oft erinnerst du mich so sehr an mich selbst, als ich jung war. Nur, dass du all deine Energien weitaus erfolgreicher und sinnvoller kanalisierst, als ich das jemals getan habe. Lars, ich habe diese liebevolle und fürsorgliche Art, wie du mit meiner Tochter umgehst, immer wahrgenommen und schätze sie sehr. Ebenso wie die Ruhe, die du in ihr Leben bringst. Wenn ich mir etwas wünschen darf, Ambra, bitte vergiss niemals, wo dein Herz daheim ist. Und Lars, beschützt das Herz meiner Tochter. To be, and she had when there was a, but you haven't.